Donc nous allons vous présenter avec le docteur Bernatil les décollements de rétine. Je vais commencer par la partie diagnostic et traitement et ensuite docteur Bernatil poursuivra par les statistiques sur les patients qu'on a opérés. Donc, le décollement de rétine, c'est quand même assez rare, c'est 1 cas pour 10 000 habitants. Au Luxembourg, ça fait à peu près 55 cas par an. Il y a 2 pics d'incidence de la maladie. Un premier pic vers l'âge de 30 ans, ce sont souvent des décollements de rétine traumatiques, un ballon, une balle de baseball, un coup de poing ou des choses comme ça. Et un autre pic vers 60 ans, à l'âge du décollement du vitré. Les hommes sont plus touchés que les femmes, et il y a une grande variabilité saisonnière, c'est-à-dire qu'il y a beaucoup plus de décollements de rétine en juin-juillet, lorsque le vitré est déshydraté et que c'est plus sec. Un petit rappel anatomique sur ce qu'est la rétine. Donc ça, c'est un œil, c'est la coupe d'un œil. Donc la cornée dont on parlait juste avant, c'est ici. L'iris qui est bleu ou marron. Derrière, il y a le cristallin. C'est ce qu'on opère quand on opère la cataracte. Et ensuite, derrière, il y a le nerf optique, par laquelle vont toutes les informations nerveuses jusqu'au cerveau. Et au niveau, derrière le cristallin, il y a tout le gel vitréen, et la rétine qui est un feuillet qui est collé tout autour, qui fait tout le tour de la rétine, hop, jusqu'ici. La macula, c'est le centre de la rétine. La macula, là, les taches schématisées, mais à peu près ici, c'est le centre de la vision. Et le vitré, c'est tout le gel transparent qui remplit l'œil. L'œil, il est rempli d'un gel qui a un petit peu la consistance du blanc d'œuf. Le mécanisme du décollement de rétine commence souvent par ce qu'on appelle le décollement postérieur du vitré. Le vitré, qui est le gel qu'il y a dans l'œil, avec l'âge, ce vitré se décolle, il se liquéfie, c'est-à-dire qu'au lieu d'être comme du blanc d'œuf, il devient beaucoup plus liquide comme de l'eau. C'est physiologique, c'est-à-dire que tout le monde au cours de la vie, à un moment, fait un décollement du vitré, et parfois, on a des sensations de mouche volante. Quand le vitré se détache, ça fait soit comme des toiles d'araignée, ou soit comme des petites mouches qui passent. Ça, ce sont des signes de décollement de vitré. Quand est-ce que cela cause un décollement de rétine? Eh bien, parfois, ce vitré, en se décollant, il adhère à la rétine. Il est tellement collé qu'il tire, et il arrache la rétine. Ça fait un petit trou. Et une fois qu'il y a un petit trou, de l'eau, le liquide qu'il y a à l'intérieur de l'œil, peut s'engouffrer dans ce trou et décoller toute la rétine comme du papier peint. Tout se décolle petit à petit. Donc, les adhérences, les tractions créent un trou, une déchirure, et tout le liquide passe dans la déchirure et décolle la rétine. Et là, on a un vrai décollement de rétine. Sur ce schéma, c'est la même chose, sauf que j'ai grossi la partie où il y a l'adhérent, donc une adhérence qui crée un trou, et à travers ce trou, passe toute l'eau qui décolle toute la rétine. Ça, c'est 2 photos de fond d'œil différents. Donc sur celle de gauche, on voit là le nerf optique. Là, la tache blanche, c'est une cicatrice d'infection ancienne, donc ça n'a rien à voir. Les vaisseaux, et on voit là la rétine qui est bien décollée ici, et qui a même atteint jusqu'à la macula qui est ici. On voit une partie de rétine saine à cet endroit-là. Sur un autre patient, là on voit que le décollement de rétine est complètement total. Il n'y a plus de rétine saine. Là, c'est représenté la même chose sur un schéma. Donc, quand on a un patient qui arrive avec un décollement de rétine, on recherche la cause, on recherche le trou. On va chercher d'où vient ce décollement de rétine, par où il a commencé. Donc, le trou, suivant la topographie du décollement de rétine, on peut deviner un petit peu où se situe le trou, et c'est là où on privilégie les recherches. Donc là, c'est un décollement de rétine avec un trou qui se situe à une heure. C'est très important d'avoir le schéma des lésions avant d'opérer pour savoir comment on va traiter le patient. Le traitement du décollement de rétine, c'est exclusivement chirurgical. Le décollement de rétine ne se traite pas au laser. On traite au laser uniquement des lésions prédisposantes ou des petits trous qui n'ont pas entraîné le décollement de rétine. Ce traitement se fait en urgence. Plus on traite vite, meilleure sera la récupération visuelle. Si on attend plusieurs jours que la rétine reste décollée plusieurs jours, il y a une souffrance de toutes les cellules rétiniennes qui fait que la récupération visuelle sera mauvaise. Les principes de la chirurgie, donc elle se réalise sous anesthésie générale ou alors loco-régionale. On endort soit complètement, soit on endort que le globe oculaire. On va essayer de réappliquer la rétine, premièrement, et on va essayer de traiter la cause. On va essayer de faire cicatriser les bords de la déchirure pour pas que ça récidive. Donc on fait cicatriser les bords de la déchirure soit par du froid, ce qu'on appelle une cryoapplication, soit par du chaud, c'est le laser. Et on peut associer les deux suivant le type de lésion. La première technique qui existe, donc,
c'est la technique de chirurgie ab externo, c'est-à-dire qu'on ne rentre pas dans l'œil, c'est la cryo-indentation. Le choix de la technique se fait en fonction de l'âge du patient, de la localisation du décollement de rétine, de la localisation des trous, si le patient a déjà été opéré de la cataracte ou pas. Il y a tout un facteur qui rentre en compte. Donc la chirurgie de cryo-indentation, on va tout d'abord faire une indentation, c'est-à-dire on suture un boudin, un matériel synthétique à l'extérieur de l'œil, qui restera définitivement. C'est ce qu'on peut appeler ce qui s'appelle une éponge, ou comme on veut. Ce matériel synthétique a pour but de modifier la forme anatomique de l'œil et de modifier les flux à l'intérieur de l'œil, pour essayer de limiter, d'arrêter le décollement de rétine. Ensuite, une fois qu'on a mis ce boudin, il faut aussi associer la cryoapplication pour traiter le trou, pour traiter la cause. Donc on fait ça avec du froid dans cette technique. Donc tout se passe par l'extérieur, on ne rentre pas dans l'œil. La deuxième technique est la technique de vitrectomie, où là, on va rentrer 3 aiguilles dans l'œil. Une première qui va nous permettre d'infuser du liquide en permanence dans l'œil, pour que l'œil reste quand même gonflé. Et 2 autres trous par des trocars, qui va nous permettre de faire passer une lumière et un petit cutter, un vitréoto, voire d'autres instruments. La vitrectomie consiste en l'ablation de tout le gel vitréen, le gel qui est à l'intérieur de l'œil, c'est la première chose. Ensuite, on va faire cicatriser les bords de la déchirure en faisant des impacts laser là tout autour, soit par du laser, soit par du froid. Et enfin, on fait ce qu'on appelle un tamponnement interne, c'est-à-dire qu'on remplace le liquide qu'il y a dans l'œil, soit par du gaz, soit par de l'huile de silicone. Le fait de remplacer tout le liquide qu'il y a dans l'œil par du gaz, ça permet de recoller. On met du gaz dans l'œil qui recolle la rétine par l'intérieur. En espérant que lors de la disparition du gaz, la rétine soit bien recollée. Lorsque l'on met de l'huile de silicone, on doit faire une nouvelle intervention pour la retirer, parce qu'elle ne se retire pas toute seule. C'est d'ailleurs le but de l'huile de silicone, qu'elle reste plus longtemps dans l'œil. Donc ça, c'est avec la technique de l'huile de silicone. Cette chirurgie de rétine peut être associée à une chirurgie de la cataracte classique. La plupart du temps, on associe une chirurgie de la cataracte lorsqu'on fait une vitrectomie et qu'il existe une cataracte préexistante. Parce que la vitrectomie crée dans la plupart des cas une cataracte. Donc s'il y a déjà une cataracte, c'est plus confortable de la retirer immédiatement. Et ça permet aussi d'avoir une vitrectomie plus complète. En retirant le cristallin, on atteint beaucoup plus la périphérie rétinienne ici avec nos instruments. Les instruments, on les rentre ici en haut, donc on atteint beaucoup mieux la périphérie, le cristallin nous gêne moins. En fait. Donc ça, c'est une chirurgie cataracte classique, quand on opère avec la vitrectomie, c'est pareil. Après disparition du gaz, la rétine, elle se recolle. Donc là, vous voyez bien que c'est le même patient, parce qu'il y a la même cicatrice, on ne vous a pas menti. Donc, avant le décollement et après le décollement de rétine et après disparition du gaz, là, la rétine est bien en place. Quelles sont les suites opératoires après chirurgie du décollement de rétine? Le gaz, il est éliminé progressivement, en quelques semaines. Suivant la concentration du gaz, suivant le type de gaz, ça prend quelques semaines. Lorsqu'on a du gaz dans l'œil, il ne faut pas aller en altitude. Donc, tout ce qui est avion, montagne sont contre-indiqués, sinon le gaz peut s'expandre et ça peut entraîner des douleurs, des problèmes importants. Les récidives sont possibles. Les soins locaux, ça consiste principalement avec des gouttes. Et enfin, l'activité professionnelle, la conduite, sont déconseillées pendant quelques semaines. Quelle est la récupération visuelle? Donc la plupart des études montrent que la récupération est supérieure à 40% dans 40% des cas. Ça veut dire qu'il y a 6 patients sur 10 qui auront une vision séquelaire inférieure à 40%. Quels sont les facteurs influençant cette récupération visuelle? D'abord, l'acuité visuelle préopératoire. Un décollement de rétine qui avait une bonne vision préopératoire, elle aura a priori une bonne vision post-opératoire. Un décollement de rétine qui avait une très mauvaise vision avec la macula atteinte, qui date depuis plusieurs semaines, a un mauvais pronostic de récupération visuelle. Les autres facteurs influençant la récupération sont la durée du décollement. Si on attend plusieurs semaines, la rétine a tellement souffert que ça ne récupère pas bien. Si la macula est détachée, c'est le mauvais pronostic. Et enfin, l'importance du décollement de rétine est un facteur pronostic. Il y a d'autres cas pour lesquels on peut faire de la chirurgie vitréorétinienne. Ce sont les cas d'endophtalmie, ce sont les infections. La plupart du temps, ces infections, elles arrivent après chirurgie de la cataracte. C'est très rare, c'est un cas sur 4 à 6 000, donc c'est exceptionnel. Lorsqu'il y a une infection très importante, on va retirer le gel vitréen pour laver tout l'intérieur de l'œil et mettre des antibiotiques dedans.
Les traumatismes du globe oculaire peuvent être amenés à faire aussi une chirurgie par vitrectomie pour retirer tout le sang et faire le bilan des lésions. Donc ça, c'était le traumatisme. Tout ce qui est rétinopathie diabétique et hémorragie du vitré. Hein, quand il y a une hémorragie importante du vitré et qu'on ne voit plus le fond de l'œil, on va nettoyer tout le sang et ensuite, si besoin, traiter au laser les lésions, voire retirer des membranes, etc. Ensuite, il y a d'autres chirurgies vitréorétiniennes qui sont les trous maculaires, membrane épirétinienne, syndrome de traction, c'est un peu ce que vous a parlé le docteur Bernatil ce matin. Et enfin, toutes les complications de la chirurgie de la cataracte. La chirurgie de la cataracte, c'est quand même une chirurgie assez standard, mais il peut parfois exceptionnellement avoir des aléas chirurgicaux, c'est-à-dire l'implant qui ne tient pas bien et qui tombe, des fragments de cortex qui n'ont pas réussi à être aspirés pendant la chirurgie et qui finissent dans le vitré. Et toutes ces complications ne peuvent pas être traitées avec la machine qui opère la cataracte. On est obligé de le faire avec une machine qui opère la rétine, parce que c'est pas du tout au même endroit, c'est pas les mêmes instruments. Voilà. Je vous remercie de votre attention. Dr Bernatil va vous parler des statistiques un petit peu sur les patients qui ont été opérés ces derniers mois. Und der Frauen huet, da ging man sich zum Schluss all zu Summen behandeln, weil vielleicht die Frauen, die sich auf der Datei beziehen, und dann ist ja nur vielleicht mehr klar. Wir machen das als Lützeburg seit 4 Jahren, dass wir Netzhautchirurgie anbieten. Ungefähr Teilchen von unserer Netzhautchirurgie aus Chirurgie d'Urgence, das heißt hauptsächlich Netzhautauflösungen. Und der Rest sind dann eben die Fälle, wie Dr. Ricoslo zum Schluss gewesen hat, die Membranen an Löcher von der Makula zum Beispiel. Aber Teilchen, da stehen wir dann bis die ganze Zeit bereit, wir können selbst eine Netzhautauflösung zu operieren. Wie ist Prise en charge? Lebt folgendermaßen auf, der Patient hat seine Symptome, gesagt, seine Blitzer, gesagt, sein Schier, gesagt, mich schlecht. Geht er mehr oder minder sehr entweder bei seinem Andoktor oder an die Urgence. Geht er in der Sicht, er kriegt dann seine Informationen zu seiner Diagnostik, zu seiner Netzhautauflösung. An den Andoktor, den dann du an seiner Praxis oder an der Klinik gesagt, kontaktiert uns dann. Wir gesehen dann den Patienten, so sehr es geht, entweder an unserer Praxis oder an der Klinik. Und schwätzen dann mit dem über Chirurgie, gucken, wie sehr das soll auflaufen. Es gelingt uns praktisch immer nach derselben Tag zu operieren. Natürlich gibt es Situationen, wie ein Patient, den hat man gleich den Fall, du hast nicht seit einem Jahr aufgelöst, die müssen nicht innerhalb von den nächsten 12 Stunden oder 24 Stunden operieren. Wenn wir nicht da sind oder wie das so aufgelaufen ist, wie wir natürlich noch nicht operiert haben, war so, dass die Leute dann in Deutschland geschickt gesehen. Es sind sicherlich exzellente Kliniken an der Belgien, an Deutschland, an Frankreich, die Nots werden 150, 200 Kilometer weg sind. Aber natürlich durch den Transfer verliert er natürlich Zeit. Das heißt, ein Doktor sieht einen Patient, voilà, die geht da hin, rief da an oder auch nicht. Der Patient fährt da hin oder geht mit einer Ambulanz da hin, bräuchte nicht auch den gerabbelsten Schock vom Transport. Dann kommt ihr da an einer Uniklinik oder Klinik an, die ihr nicht kennt. Da wird für dich das normale Operationsprogramm aufgespult und da könnt die Urgence zum Schluss drin. Da kann es schon mal aber Zeit verlögen. Wir sind am Prinzip disponibel, am der Null oder der Weekend, also dass wir uns für beim Kongress sind wir im Prinzip die ganze Zeit disponibel. Wenn Patienten bis in der Zita-Klinik kommen sind, dann gehen sie von einem Anästhesisten gesehen, weil wir machen in aller Regel die Operation in der Narkose. Das kann in so einer Lokalanästhesie machen, aber das ist aber für den Patienten relativ desagreabel. Und es geht ein bisschen mehr Ruhe, und auch dem Patienten ein bisschen mehr Ruhe, wenn wir wissen, wir haben ein bisschen mehr Zeit in der Narkose. Lokalanästhesie hat eine Dauer von einer Stunde maximal. Und erstens probiert eine Stunde ruhig zu leiden, das ist nicht agreeabel. Und zweitens, wenn die Anästhesie in einer Stunde null ist, da fängt der Patient an zu spüren, dass er sein Mann geschafft wird. Das kann schmerzhaft sein. Wir haben eine ganz kurze Hospitalisationszeit, das ist am Anfang nicht eine Nacht. Das ist selten, dass man leider mal eine zweite Nacht in der Klinik gehalten. Und dann schickt man sie entweder bei ihren Andoktor zurück oder wir behandeln sie selber in unserer Praxis weiter.
einen Fuhrpark von Apparaten. Den Dr. Ricoso, der schon das Gerät für Katarakt zu operieren, oder für das Netzhaut zu operieren, das heißt so ein Kombinationsgerät, mit dem können wir die zwei machen. Natürlich, wir können den noch an unserem SOS alltag benutzen. Und wir haben ein Mikroskop, mit dem geschafft wird, und dann haben wir eine ganz Reihe anderer Material. Und wir haben alles durch, wir können sämtliche Techniken, die es gibt, für die auch vorgestellt wird, für die Netzhautauflösung zu operieren. Als Personal ist ganz motiviert, dann auch mittlerweile ganz gut formiert, und das ist auch ständig ein do von der Equipe, den sich mit der Netzhautchirurgie auskennt. Wir haben mittlerweile eben an den 4 Jahren, so war der Stand vom September an, noch am September 2011 angefangen, das ist wirklich schon genau 4 Jahre, haben wir 181 Netzhautauflösungen operiert. Das heißt aber auch, dass da Leute rumkommen sind, die die Netzhaut nicht gehalten wird, und die sich aufgelöst haben. Das heißt, primär Netzhautauflösung hat man da 113. Und dann hat man noch 10 weitere, wo die Netzhautauflösung nicht die klassische Origin da hat, bei einem Netzhautlach, mehr wo sie bei einem Diabetiker abgetreten ist. Wir hatten 8 Leute, wo ein Accident vorgelegen wird. Das war durch den Ball, Fußball zum Beispiel, also ganz große Klassiker. Wir hatten einen Jungen von 12 Jahren, den hat beim Kindergeburtstag mal so Pistole gespielt, und den hat so Geschoss auf den gekriegt. Das sind so die Ursachen oft von den traumatischen Netzhautauflösungen. Bei 50 Mal haben wir ein bisschen reintervenieren, mindestens einmal, für 1 oder 2 Mal oder 3 Mal, an einem ganz urgentlichen Fall, wo das Netzhaut nicht bei einer einzigen Operation gehalten wird. An der Mayenne haben wir einen Fall an der Woche. Wir konnten bis von 27 Andoktoren zu Lützeburg Patienten überwiesen, das ist ungefähr 1000. Wir können wirklich so, dass wir innerhalb von 12 Stunden, wann Urgenz ist, also wenn Makula schon aufgelöst, gerade rezent aufgelöst ist, oder wenn es menstruiert aufgelöst ist, das ist für den Pronostik, wie Dr. Rico schon so schlecht. Das heißt, du hast schon Urgenz, das ist natürlich keine vitale Urgenz. Ne? In dem Moment könnte man eine Hirnblutung oder einer schwere Blinddarmentzündung, die geht für. Wir stehen aber auch ein bisschen unten an einem Operationsblock. Mir auf jeden Fall ist es noch immer gelungen, innerhalb von kurzer Zeit zu operieren. Und wir haben auch festgestellt, ich weiß nicht nur durch die kleine Statistik, dass es tatsächlich so eine saisonale Schwankung gibt. Hier sind als Donnen, so die größten Donnen abgelöscht, was wir auch heute zu Lützeburg fanden, ist, dass zu 70% Männer sind, die betroffen sind. Den Durchschnittsalter ist ungefähr 60 Jahre. Und als Jüngsten hat 11 Jahre, als den Ältesten hat 89 Jahre. Oft passiert eben eine Netzhautauflösung nur eine Operation vom großen Start. Das muss nicht direkt ein Tag drauf sein oder eine Woche drauf oder 3 Minuten drauf, das kann auch nach Jahren nur sein. Und das Makula, also Stelle des schärfsten Sehens, matt betraf, war bei beiden halt schon von den Leuten der Fall. Und der Standard-Risikofaktor von der Kurzsichtigkeit, den hat noch halt schon von den Leuten. Wie ich meine Ausbildung zu Hamburg gemacht habe, da hatte ich eine Doktorandin, die hat Daten auswerten von Eisenoperationen, die wir da gemacht hatten. Das leider schon 10 Jahre zurück. Das heißt, die Donne kommen nach einer Zeit, wo vielleicht ein bisschen mal nach Katarakten operiert sind, wo Technik noch vielleicht nach, besonders Technik von der Vitrektomie, vielleicht noch nicht so evoluiert war wie lo, aber da soll nicht so viel passiert in der Zwischenzeit. Die Tische versucht ein bisschen mal den zu vergleichen. Für wenigstens ein westliches Land mit einer ähnlichen Bevölkerung, Hamburg eben, Großraum Hamburg, für du können bis zu vergleichen, ob heute Lützeburg irgendetwas Besonderes ist, was am Ausland nicht der Fall ist. Aber die feststellt, dass effektiv vielleicht mehr Männer betroffen sind, und ich dazu dafür eine Erklärung habe, weil ich gesagt habe, Pseudophagie, das heißt, das ist ein Zustand einer Operation vom großen Stab. Der waren zu Hamburg effektiv Männer. Mir das leider einfach drunter, den eine Operation vom großen Stab, weil immer mehr durchfeiert, weil die Bevölkerung auch immer mehr geht. Weil den aber auch feststellt, eine hochgradige Myopie über -3 Dioptrien hat man zu Hamburg wesentlich Männer. Das heißt, da haben wir von doppelt so viel Kurzsichter, wie wir zu Hamburg hatten. Ich hatte mal ein paar Jahre auch abgeschlossen, indem ich geguckt habe, wo kommen die Leute hier. Und ich habe festgestellt, dass möglicherweise Kontrollen, so ganz multinationales Land, dass viele von denen Hochmyopen aus Südeuropa kommen oder aus Asien.
Also durchaus vielleicht einen kleinen Unterschied von Eis zu einer Hamburger so eine internationale Stadt, auch mit vielen Ausländern. Wir haben vielleicht noch ein bisschen mehr markiert, aber noch mehr muss noch passen, dabei ist ausländische Mattbierger, die oft mehr kurzsichtig sind wie den klassischen Lützeburger. Ich denke, geguckt, ob das normal ist, dass Leute so lange warten, dass über 40% schon kommen, wenn es schon spät ist, wenn das halt nicht schon mal aufgelesen ist. Das scheint aber durchaus so zu sehen. Verschiedene Studien von in Deutschland zum Beispiel, wo schon übertalschend mit einer aufgelesenen Makula kommen, in Holland auch übertalschend. Ich habe eine schottische Studie, die ich fand, die sieht, dass der sozioökonomische Status unterschiedlich ist, weil Leute mehr oder weniger spät kommen. Aber natürlich auch fällt, dass wenn den an Drittweltländer geht, dass du seine Netzzeitauflesung viel mehr spät en charge geholt wird, beziehungsweise der Patient viel mehr lange braucht, bis er bei einem anderen Doktor kommt. Ich habe schon einmal geguckt, wie das dann mit der Saisonalität ist, und effektiv festgestellt, dass wir über die 4 Jahre geguckt haben, einen riesengroßen Peak am Juli. Erstaunlicherweise, obwohl den August ja auch ein warmer Monat, das besonders vielleicht im August war schön warm, haben wir ganz wenig. Aber das macht aber auch daran, dass sowohl Dr. Rico wie auch ich am August am Congé waren. Natürlich schon nicht den ganzen Monat, aber zum Teil schon. Und dass auch die meisten Leute zu Lützeburg klassischerweise am August nicht da sind. Und deshalb kann ich vielleicht zum Dezember so und zum Februar, wo wir auch relativ wenig hatten. Aber das ist keine allgemeine Gültigkeit, weil den Vortrag, den hatte ich gemacht für rund 3 Wochen, für im Kirchspiel zu halten, am Kader von ihren Fortbildungen heim in der Sovis. Und das war 3 Wochen hier. Und an der Zeit, wie ich den Vortrag fertig hatte, da kommen wir mal all Tag 1 oder 2 Netzzeitauflesen. Also wir haben die letzten Wochen haben wir immens viele geschafft. Das war Gott sei Dank ein bisschen raus, wir stehen all Tag am OP und wir all Tag 2 bis 3 Leute operiert. Also das ist nicht allgemein gültig, dass es an den warmen Moment ist, mit das schon typischerweise so. Wir sehen nur als Resultat, weil das ist auch wichtig, der Professor Seitz hat auch für die Qualitätskontrolle geschwärzt, weil wir versuchen, als das auch ein bisschen abzulehnen, weil wir ja einfach wissen, sind wir konkurrenzfähig beim Ausland oder heute okay Wert, dass wir so Operationen machen, immer besser es leider alle fortzuschicken, wie wir mit den Hornheit machen, die ja keine Urgenzoperationen sind, oder also vielleicht auch für den Patienten genauso gut oder vielleicht besser mehr operieren in Heil. Die Patienten, die ich mal an Statistik geholt habe, das ist alles schon mehr wie 3 Monate, dass die operiert sind. Natürlich, ihr schnappst 3 Monate, 4 Jahre. Und an dem Zeitraum hat bei über 80% von den Leuten, also Durchgang, wenn man eine einzige Operation gemacht und da liegt nicht Zeit drin an. Das ist ein bisschen unter 20%, von 5, da lässt sich nicht halt dann einfach nach Reinkehr auf. Sie dass sie nicht direkt nur der erste Operation schon urleiht oder sich nach Reinkehr nur Wochen oder Monate ein neu auflesen oder den Reinkehr muss operieren. Was für die Patienten aber selber auch ganz lästig sind, was mir nicht unbedingt so gravierend gesehen wird, das von nach zusätzlich zu einer neuer Netzzeitauflesung oder auch von Netzzeit tiptop urleiht, wenn dann trotzdem noch muss, wenn es irgendetwas nachher operiert gehen. Sie wird, dass ein große Star entwickelt, dass dann wenn es dem muss operiert gehen. Sie wird, dass den nicht bei der Operation Silikonhülle und dann gehen, dann den muss rausholen. Das liegt einfach an der Natur von der Operation, dass den dann muss eine zweite Operation machen, für den Hülle schon rauszukriegen. Und sind aber immer mit Kleinigkeiten, die können passieren, wenn man die Schaumstoffplomben da beißen, ob dann abbitzen, da kann man sehen, dass die verrutschen, dass man den eigentlich müssen Riechspitzen oder so ein bisschen kürzen, kann man sehen, dass dann da Blut, dass man die Blut eigentlich müssen rausspülen. Und da das für den Patienten natürlich auch ist, auch psychologisch gesehen natürlich ein abschneidender Erlebnis. Und das ist so, dass man bei 95% von den Leuten konnten aber die Vue erhalten, die 400 Netzzeitauflesung war, respektive natürlich zu verbessern. Hier ist immer Bestrebung, das zu verbessern, das gelingt dann ja auch an den meisten Fällen. Bei 97% von den Leuten liegt Netzheit unkomplett. Das bedeutet natürlich, dass man da 2 oder 3 haben, wo Netzheit noch zum Teil aufgelöst ist, auch noch mehr Operationen. Das sind aber noch keine Patienten, die mit einer immens guter Vue kommen oder mit einem ganz einfachen An. Das sind immer Leute, die schon für drin irgendeine 4 Erkrankungen hatten, einen extrem kurzsichtig an, schon 4 operiert an, eine andere sowieso schon am Biop, weil man nicht gesehen hat für drin. Also, dass man nur irgendwie schlimme Fälle hatten, wo man mit einer guten Vue kommen wäre, an lo blank gar nicht, dass der Tumor anfangen wird.
Bon, für dann eben als Qualitätskontrolle habe ich ein paar Studien rausgesucht, die ich kann holen, für sie mit das Eisenwerte zu vergleichen. Und du gesagt effektiv auch, dass war zum Beispiel eine Studie, die wirklich extrem gut Resultate hat, verglichen mit dem Ausland, mir auch die kommen auf 84, also das ist wirklich die beste von 84% von Netzhaut an den ersten Tag, allerdings muss ich so ein leiten. Also das ist wahrscheinlich eine andere Situation, wenn er 3 Minuten drauf guckt. Wenn er 4 Minuten drauf guckt, also aber just nach 63 bis 60%. Also irgendwann immens gute Resultate, nur 6 Minuten 87%. Und wir hatten zu Hamburg und du kannst nicht so, dass wir schlecht geschafft hätten, das waren alles erfahrene Operatoren, da hatten wir ein bisschen unter 80%, 74% Success mit einer einzigen Operation. Wenn ihr an den Studie guckt, und du sind jeweils ganz große Studien wie die SPR-Studie haben mit Tausenden von Patienten, dann ist die Wahrscheinlichkeit, dass Netzhaut sich eine erste Operation nach einer neu auflöst, leidet irgendwie durch 20 oder 40%. Das heißt, auch da leidet man statistisch gesehen ganz gut. Und die Wahrscheinlichkeit, dass der Patient trotzdem nach einer kleine oder größere Operation braucht, nur der erste Operation, leidet auch bei 40 bis 50%. Also auch da leidet man ganz gut. Was können Komplikationen sein, die nach einer ersten Operation von einer Netzhautauflösung auftreten, weil eben das Netzhaut nicht, auch trotz mehr Angriffe sich nicht mehr anlädt. Es sind 4 Stücke, ich werde uns 2 bis 3 gesagt, es sind 4. Schwere Blutungen, die so schwer sind, dass sie sich nicht vom Salven ablesen, dass man nachher muss und dann raus und dann Blutungen rausspulen. Der große Stase entwickelt nur seine Glaskörperausschneidung, das ist relativ inevitabel. Wir hatten an dem ganzen Zeitraum 3 Infektionen, von der eng schwer. Das war bei einem jungen Patientin an Jungleuten an aller Regel, Gott sei Dank, besseren Prognostik, bessere Heilungstendenz wie Elerleid und die hat komplett rekuperiert. Die gesagt, auf dem an mittlerweile besser, wie sie jemals für Droh gesehen hat. Weil darunter leid, dass sie für Droh eine Kurzsichtigkeit hat, die sie nicht anständig korrigiert hat, sie hat Kontaktlinsen gedroht, die nicht adaptiert waren, an. Mittlerweile, wo man nämlich auch dann Linz mit operiert, dann lang durch den Angriff gesagt, sie wirklich besser wie jemals für drin. Es kann sein, dass nur so eine Operation so Gliosen entstehen, Maklapacker, wenn man in den Vortrag gesehen hat, das gesehen ein Bild, wie es ausgesagt, ich meine, schon ein Bild dabei. Das ist eine Membran von Zellen, die sich auf der Makula bilden und die dann Makula verzeihner verdecken. So etwas muss ich dann noch ein operieren, weil das geht nicht vom Salven, meistens nicht vom Salven weg. Und das ist eben auch eine bekannte Komplikation von einer Netzhautauflösung oder von der Chirurgie für Netzhautauflösung. Wenn ein Patient den nur seine Operation mit Silikonhülle nach dauerhaften hohen Eindruck hat, mittlerweile ist den aber auf die Strutten drüber sind, mittlerweile ist er gelasert und sein Eindruck tut man nur wenig so, dass er nur einen ganz normalen Eindruck hat und kein Gripse mehr muss hüllen. Nächstes Jahr, wenn wir nicht heute nächstes Jahr machen, dann kommt nächstes Jahr rum, da verspreche ich mir doch noch ein Video weisen, weil wir wollten nicht extra kein Operationsvideo weisen, weil wir nicht wollten, so viel zumuten oder schockieren. Mit dem Professor Seitz hat aber viel gewesen, dass, die hat bewiesen, dass der nicht so leicht schockiert. Von daher ging wir dann nächstes Jahr gerne als Video weisen. Wir sind am Gang im Moment allerlei Operationen per Video festzuhalten, sodass ich das noch ein bisschen mehr anschaulich präsentieren, wie es so fliegt. Weil das als Konklusion zu den Operationen von der Netzhautauflösung zu Lützeburg, wir haben am Anfang auch die typische Bevölkerung, die so aus den Studien aus dem Ausland kennt. Den typischen Patient für eine Netzhautauflösung ist ein 60-jähriger kurzsichtiger Mann. Das ist auch nicht anders im Ausland. Und wir haben eben die ganz starke Saisonalschwankung da. Also wirklich, an der Sommermain haben wir viel zu denen und zum Winter hier geht es mir ruhig. Was bedeutet das für uns? Das bedeutet für uns nicht nur, dass wir nicht mehr im Sommer in Vakanz fahren, aber dass wir wahrscheinlich früher oder später noch müssen ausbauen, danach einen dritten Chirurg mal dran holen, für das wir wirklich können, ganz die Netzhautauflösungen en charge stellen. Als Resultat ist ganz gut, wir brauchen das mit denen nicht zu verstoppen und nicht zu schummeln. So dass als Konklusion ist, dass eine Netzhautchirurgie für Netzhautauflösung halt zu Lützeburg durchaus Sinn macht. Wir haben genug Patienten, das nicht wie wenn die Zöllen zu gering wären, dass man als Händchen nicht gänge behalten an den Operationen oder
nicht mehr up-to-date wären mit diesem Material, das ist sicherlich nicht der Fall. Wir können hier als Prise en Charge sehr machen, das heißt, der Patient muss nicht nach lange in Deutschland transportiert gehen, das bei sich daheim, kann seinen Besuch von daheim kriegen, kann sich nach solchen Sachen daheim sichten gehen und dann an die Zita-Klinik fahren. Und das ist ein Tag drüber im daheim, da pressieren die Menschen Leute ganz stark. Und wenn aber ein Problem ist, wie du gesehen, 20%, bald 20% kriegen eine kleine Netzzeitauflösung oder so ist eine Komplikation, weil die können wir dann auch nach einem Jahr behandeln, dafür müssen die Patienten nicht ein Jahr in Deutschland fahren. Weil das als Vision, was Zukunft du belangt, vielleicht können wir nächstes Jahr schon dann auch so, ob da eine Verbesserung oder eine Veränderung gibt. Mir ging das ganz viel Frieden, wenn das an der medizinischen Nomenklatur, die Teil zu Lützeburg gibt, wenn dort Netzzeitauflösung, die werden wir gegen aufgebildet gehen, weil wir haben keinen Tarif. Den Tarif, den wir als basteln, als verschiedene anderen, die Leute innerhalb dem von einer Operation von großen Stadt. Wir sind aber 2 bis 3 Mal so lange mit einer Netzzeitauflösung beschäftigt. Wir sind teilweise oben so viele Bauer beschäftigt oder samstags oder sonntags. Und ging es nach frei, weil wir das auch irgendwie aber finanziell ein bisschen besser honoriert kriegen. Mir ging das auch ganz viel frei, weil wir über diesen Engagement raus, von diesem Personal, von uns zwei, eben auch mehr eine definierte Struktur kriegen. Sie wird Teil um Kirchspiel oder an der Zita-Klinik, bis nach dem Sinn von einer Augenklinik oder von einer Richterklinik, wo wir erst Patienten dann eben auch können mehr anbieten. Aber mir ging das natürlich frei, weil man nach mehr Patienten referiert kriegen. Sie wird das noch mehr andoktrieren als gegen den Patienten checken. Oder dazu ging ein bisschen mehr Rücksicht stellen. Schon in Kollegen zum Beispiel, die rief nie an, wenn sie Patienten am Schluss gesagt, die will mich dann nicht steuern. Und die schickt dann die Leute in Deutschland mit. Das ist am Anfang allzu viel Rücksicht gehalten. Also das ging also dann nicht ausmachen. Schön wird, wenn man nach einem dritten Mann oder dritte Fragungen kriegen. Und das ist vielleicht nächstes Jahr oder übernächstes Jahr schon der Fall. Voilà, und da wären wir nämlich für den nächsten Sommer bereit, und bis dahin aber auch für die Netzzeitauflösung zu operieren. Vielen Dank.